dein bester Freund. Kleine Donner sind zu allem bereit. Ja, Kari. Ja, Kari. Ist dein Freund mal in Gefahr? Sind die beiden immer da? Ja, Kari. Ja, Kari. Ja, Kari. Ja, Kari und kleiner Donner. Guten Morgen. Die Feder von Großer Adler. Wie schön sie ist. Du hast die Feder sicher verdient, Yakari. Doch erst musst du das dem Stamm gegenüber beweisen. Nur wer vor aller Augen eine Heldentat begangen hat, darf die Feder eines Adlers tragen. Ganz bestimmt. Ich werde es schaffen. Heute noch sitze ich auf dem Rücken von kleiner Donner. Ja, ja! Nach dieser kühnen Heldentat ist Yakari der Respekt aller Sioux gewiss. Und dann bin ich ein Jäger genau wie sie. Hey, Yakari, bist du fertig? Ich komme, Regenbogen. Hoffentlich finden wir ihn jetzt auch. Du wirst sehen. Er ist das schönste und klügste Wildpferd von allen. Da drüben habe ich ihn das letzte Mal gesehen. Er ist bestimmt ganz in der Nähe. Ein Puma, Junges. Das gefällt mir nicht. Vielleicht ist seine Mutter hier irgendwo. Fang mich doch, Puma! Jetzt nur zurück. Oh, es ist viel zu dunkel. Ich sehe gar nichts mehr. Ich finde den Weg schon wieder, wenn die Sonne mich führt. Am besten, ich versuche zu schlafen. Ich bin stets bei dir, Yakari. Ich bin dein Totem, dein Beschützer. Da ist nichts. Nur der Wald und seine Geräusche. Ich brauche keine Angst zu haben. Großer Adler ist immer in der Nähe und beschützt mich. Scheint von da unten zu kommen. Oh. Du schon wieder. Bis jetzt hat es mir nicht gerade Glück gebracht, nett zu dir zu sein.
Aber ich kann dich ja nicht einfach hier unten lassen. Halt dich gut fest. Du Schreihals. Damit bin ich schon zufrieden. Jetzt hat deine Mutter wenigstens etwas bessere Laune. Auf Wiedersehen. Alles Gute, Pumas. Sehr gut, Yakari. Sehr gut. Wach auf, Yakari! Rosa Adler, bist du das? Ich freue mich, dich wiederzusehen. Ich freue mich auch, Yakari, doch du musst dich beeilen. Sieh dort! Der Wald brennt lichterloh. Rette dich, so schnell du kannst. Dich da rausholen. Kleiner Donner! Spring auf, Yakari! Kleiner Donner. Folge mir, kleiner Donner, schnell. Ich werde dir zeigen, wo ihr in Sicherheit seid. Kleiner Donner, großer Adler, das Feuer. Ist es aus? Das reicht. Ich bin ja wach. Ihr seid meine besten Freunde. Yakari, vergiss nicht deinen Stamm. Du hast recht, großer Adler. Sie werden sich alle Sorgen machen. Jetzt bei Tageslicht finde ich den Weg. Da! Dort sind unsere Tipis. Dann gehe ich jetzt schnell. Ihr habt mir das Leben gerettet. Danke, großer Adler. Danke, kleiner Donner. Auf Wiedersehen. Warte, Yakari! Hast du nicht was vergessen? Vergessen? Dein Pony! Los, steig auf! Wirklich? Darf ich? Du hast lang genug auf diesen Moment gewartet. Erst hast du mein Leben gerettet, heute habe ich deins gerettet. Jetzt gehören wir für immer zusammen. Na los, steig auf! Ja! Aber du musst versprechen, mir niemals Zügel anzulegen. Ich mag meine Freiheit zu sehr. Großes Indianer-Ehrenwort. Sag mir immer nur, wohin du gern willst. Zurück nach Hause. Ja! Was? Kleiner Donner lässt einen Menschen auf sich reiten? Lass sie nur reden. Sie wissen nicht, was wahre Freundschaft ist. Ach, nicht nötig. Sieh mal, wer da ist, kleiner Donner. Und ist er schön? Du hattest recht, Yakari. Er ist das schönste Pony, das ich je gesehen habe. Yakari! Ist das Yakari? Oh, ja. Ja, genau. Yakari und kleiner Donner.
Wie hat er es wohl nur geschafft, ihn zu zähmen? Ich weiß, dass du sehr mutig warst, Sohn. Das hat uns Regenbogen erzählt. Du hast sie vor einem Puma gerettet, du bist einem Waldbrand entkommen und nun kehrst du auf kleiner Donner zu deinem Stamm zurück. Du hast nicht nur eine Heldentat vollbracht, sondern gleich drei. Ich bin stolz auf dich. Danke. Diese Feder steht dir gut, Yakari. Doch das Schönste ist, dass wir dich endlich wieder bei uns haben. Oh.